Gut. Jetzt frage ich mich gerade. Das Ding da werden wir wahrscheinlich irgendwo irgendwie brauchen. Ich komme nicht ran. Weil er von der runden Ding ohne kommt. Können wir den von Oma irgendwie ohne? Da gibt es bloß das eine Fenster. Können wir mit dem Bettlaken? Komm, Jeff, seil mich durch das Fenster ab. Lass mich das machen. Du stolperst nur wieder über deine eigenen Füße. Ach, entschuldige. Ich hatte vergessen, dass du bei der Spezialeinheit auf Zodiac gedient hast. Fred, ich sage es nur noch einmal. Halt das Laken fest und lass mich langsam runter. Wie du meinst. Aber ich möchte betonen, dass ich eine bessere Idee hätte. Halt es fest und nicht loslassen. Halt das verdammte Ding fest. Ich hab es. Eine perfekte 13. Los, Jeff. Los doch. Ich soll loslassen? Naja, du wirst es besser wissen. Ah! Oh nein, Jeff. Was haben wir da nur wieder angestellt? Ich bring dich um, Fred. Ich bring dich um. Ja. Der ist da gefallen, der Smart. Ach, da hinten ist er. Und die Nummer hat er jetzt. So, können wir denn die Nummer da herum verwenden? Das war schon am Anfang so meine Idee. Ich hänge es mal dorthin. Mal sehen, ob es klappt. Was? Schon Freitag der 13.? Mist. Die Urlaubszeit ist wirklich dahin geflogen. Jetzt kann es ja wieder richtig losgehen. Wie schön. Ich freue mich schon so auf die Arbeit. Dieses Jahr würde ich gern noch einen Spieleprogrammierer oder sowas dazu nehmen. Ja, Jason geht an die Arbeit. Der wird sich natürlich aufmachen zum Camp Crystal Lake. Und wir machen uns jetzt auf den Weg auf die Monster Party. Denn wir haben auch was Schreckliches. Und zwar das Battle von der Ophelia. Können wir ihm die geben da? Entschuldigen Sie. Ja, mein Freund, was wollen Sie? Wenn Sie etwas wirklich Monströses sehen möchten, müssen Sie Ophelia kennenlernen. Hier, ein Bild von ihr. Die sind alle regelrecht geflohen. Was wäre bloß gewesen, wenn Sie Ophelia höchstpersönlich gesehen hätten? Gut, das sind alle wickert. Komm zu Papa. Und jetzt haben wir ein Gehirn. Ich hätte nie gedacht, dass ich mal ein Gehirn in der Tasche tragen würde. Gut, Moment, jetzt haben wir ein Gehirn haben wir. Dann brauchen wir Schrauben brauchen wir noch und eine Frauenleiche. Hallo nochmal. Ah, hallo. Was wünschen Sie? Mit oder ohne Dusche? Ohne Dusche, bitte. Mal sehen. Eines der Zimmer ohne Dusche ist gerade frei geworden. Das ist schade, wenn man bedenkt, was für schöne Duschen wir im Motel Bates haben. Ich will keine Dusche, Sie verrückter Kerl. Die machen mir Angst. Ist ja schon gut. Dann Zimmer 512. Der Schlüssel steckt. Ach so. Ja gut, es ist ein Zimmer frei geworden, weil hier der Jason wieder in die Arbeit gegangen ist. Alte Frau. Oh, das ist ja staubiger als das Bett einer Toten. Nada, geht nicht. Sieht aus wie die Alte aus dem Film Titanic. Ich hoffe, mein Gehrock wird später nicht danach riechen. Ach, das ist die Leiche? Trockener als die Wüste Gobi. Ein Schaukelstuhl. Meine Großmutter hatte einen ähnlichen. Völlig sinnlos.
Gut, jetzt haben wir schon mal das Gehirn und die Frauenleiche. Jetzt fehlen uns eigentlich nur noch Schrauben. Waren da roten Schrauben? Da sehe ich nur Abfall. Oder gibt es einen Schlossschrauben? Kriegen wir vielleicht die Schrauben von Frankenstein? Jetzt wenn wir die Kralle benutzen. Nichts. Tja, wo haben wir denn Schrauben? Donik? Heute, wo geht der denn hin? Da haben wir die Steckdosen. Ach, da sind Schrauben. Ha, das ist ja nur 2D. Erwischt. Das klappt nicht. Können wir den Handschuh verwenden? In dem Steuerpult stecken 4 Schrauben. Ich denke, es wäre nicht so schlimm, wenn ich die 2, die der Doktor braucht, entferne. Ich lasse die anderen beiden ja drin. Bei Alcachofa Soft und Crimson Cow benutzen alle ihre PCs so und nie ist was passiert. So, jetzt haben wir 2 Schrauben. Und die können wir ihm da geben. Hier, wollten Sie nicht eine Frauenleiche? Naja, die ist nicht ganz so frisch, oder? Sie ist sogar ausgestopft. Ja, vielleicht reicht's. Legen Sie sie auf den Tisch. Gut, die Leiche haben wir abgeben. Dann haben wir noch ein Gehirn im Angebot. Hier, ein schönes, neues Gehirn. Perfekt. Genau, was ich brauche. Und wir haben Schrauben. Hier, nehmen Sie sie. Ich habe sie aus Ihrer Maschine geholt. Woher? Ah, prima. Daran hatte ich nicht gedacht. Aber ich denke, dass es funktionieren wird. So, und jetzt? Hallo, Doktor. Hallo, wie gestaltet sich die Suche? Gut, wir haben fast alles unter Kontrolle. Okay, jetzt können wir... Brauchen wir noch mehr? Wir haben noch 3 Teile haben wir gefunden. Und wer ist der da? Der da, das ist Boris, mein unglaublicher Assistent. Er kann einmalig geschickt ins Fettnäpfchen treten. Er ist so dumm, dass er nicht mal richtig sprechen kann. Er hat nicht mal die Vorschule bestanden. Hey, Doktor, lassen Sie den Armen doch in Ruhe. Ich soll ihn in Ruhe lassen? In Ruhe? Er ist doch an allem schuld. Seinetwegen bin ich in dieser Lage. Ohne Haus, ohne Material, ohne irgendwas. Wie das? Er ließ die Mikrowelle an, während ich den Indifibulator benutzte. Sie gibt Radiowellen ab, deren Frequenzen den Indifibulator stören. Wissen Sie? Ja, ich fürchte, das wusste ich schon. Aber ich möchte mich nicht daran erinnern, wie ich es erfahren musste. Was? Ach, gar nichts. Nur eine üble Erinnerung. Jedenfalls geriet das ganze Experiment aus den Fugen und wir schossen einen Blitz in die Küche. Dann brach ein Feuer aus, das mein Labor und einen Teil meines Hauses verkohlte. Ach, glücklicherweise hat Graf Dracula uns gestattet, hierher zu kommen. Wir versuchen, das blöde Experiment zu Ende zu bringen. Diese ganzen Geräte, sind die sehr teuer? Und wie? Ich habe alles bis zum letzten Knopf verwendet. Ich habe mich sogar als Versuchskaninchen verkauft, um diesen neuen Indifibulator für mein Experiment besorgen zu können. Alles klar. Dann wundert es mich nicht, dass er so verrückt ist wie Sie. Ich bin nicht verrückt. Ich bin ein Genie. Ich bin der beste Wissenschaftler der Welt. Na gut, wenn Sie meinen... Warum fragen Sie? Ich weiß nicht. Im Menü war noch eine Option frei und... Dann suche ich mal weiter Material für Ihr Experiment. Oh, danke. Ich kann es gar nicht abwarten. Der braucht also noch mehr. Braucht er einen Spiegel? Nada. Geht nicht. Nee. Vielleicht die Gummihandschuhe? Völlig sinnlos. Nichts. Das klappt nicht. Oder die Luftballons? Nada. Geht nicht.
Nichts. Jetzt holen wir uns einmal einen Smart dazu. Vielleicht kann der noch irgendwas machen. Den Papagei können wir nicht mitnehmen. So, reden wir nochmal mit... Hallo, Herr Dr. Ibanenstein. Mit Ibanenstein. Wie laufen denn die Experimente? Wenn ich ehrlich bin, so lala. Ich habe alles vorbereitet, aber bis ich nicht alles habe, was ich brauche, kann ich nicht anfangen. Dann gehe ich jetzt mal. Auf Wiedersehen. Wie schaut es eigentlich mit Dracula aus? Hat der bereits sein Blut getrunken? Wie geht es Ihnen, Graf? Bis bald, Graf D. Da tut sich nichts. Das klappt nicht. Ich glaube, sie dienen dazu, jemanden auf dem Tisch festzuhalten. In Ordnung. Schon gesehen. Das klappt nicht. Oder vielleicht braucht er das Battle? Nada. Geht nicht. Völlig sinnlos. Ich glaube nicht, dass der Typ mit dem Buckel mich lässt. Vielleicht kann ich ihn zum Weggehen bewegen. Zum Weggehen bewegen. Vielleicht mit dem Battle? Nichts. Mit dem Spiegel geht's nicht. Das klappt nicht. Vielleicht mit dem Fotoapparat? Nada. Geht nicht. Oder braucht er den? Völlig sinnlos. Nichts. Das klappt nicht. Nada. Geht nicht. Völlig sinnlos. Nichts. Ja, haben wir denn irgendwie noch irgendwas, was wir verwenden können? Das geht alles nicht. Sie sind aus Gummi und es sind Handschuhe. Was soll man noch dazu sagen? Vielleicht kann uns der Frankie noch helfen? Wie geht's? Hast du das Lied schon fertig? Sehr gut, danke. Vielen Dank für deine Hilfe. Mit etwas Glück habe ich es bis zum Abspann fertig. Ach so, da geht nicht mehr weiter. Tja, wo sind wir denn? Gut, am Friedhof war ja schon immer nix. Aha. Hierher kommen die Kühlschränke zum Sterben, was? Das klappt nicht. Das klappt nicht. Vielleicht mit den Luftballons? Nada. Geht nicht. Völlig sinnlos. Nichts. Das klappt nicht. Jetzt wird das Monster etwas richtig Schreckliches sehen. Das Monster war so hässlich, dass es seinen eigenen Anblick nicht ertragen konnte. Wie Ophelia. Gut.
Also das Monster ist weg, jetzt können wir uns die Flaschen holen. Sieht aus wie eine Flasche Anis-Schnaps. Nada, geht nicht. Liebend gern, ehrlich. Aber du wirst nicht glauben, was mir alles passiert ist. Man hat mir den Tauchanzug ohne Sauerstoffflaschen verkauft und ich schaffe keine 3 Sekunden unter Wasser. Völlig sinnlos. Nichts. Können wir denn... Das klappt nicht. Klappt nicht. Sieht aus wie mein Geschichtslehrer. Nein, ich habe noch alle meine Knochen. Mir fehlt keiner. Nada. Geht nicht. Ja, also das Monster ist weg, aber wir können trotzdem nicht da um.